Psalm 46. Dem Chorleiter ein Lied von den Söhnen Korachs nach Alamut. Gott ist uns Zuflucht und Stärke, als Beistand gefunden, besonders in Not. Darum fürchten wir uns nicht, auch wenn die Erde bebt und die Berge im Meer versinken, wenn die Fluten toben und tosen und Berge vor ihrem Wüten erzittern. Ein Strom mit seinen Bächen erfreut Gottes Stadt, das Heiligtum, die Wohnung des Höchsten. Gott ist in ihrer Mitte, nichts kann sie erschüttern. Gott hilft ihr, wenn der Morgen anbricht. Völker toben, Reiche taumeln, seine Stimme erschallt, die Erde schmilzt. Jahwe, der Allmächtige, ist bei uns, der Gott Jakobs ist unsere Burg. Kommt und seht die Taten Jahwes, der Entsetzen auf der Erde verbreitet. Er beseitigt die Kriege auf der ganzen Welt, zerbricht den Bogen, zerschlägt den Speer und verbrennt die Wagen im Feuer. Lasst ab und erkennt, ich bin Gott. Ich werde erhöht sein unter den Völkern, erhaben auf der ganzen Erde. Jahwe, der Allmächtige, ist bei uns. Der Gott Jakobs ist unsere Burg. Psalm 47. Dem Chorleiter, ein Psalmlied von den Söhnen Korachs. Ihr Völker alle, klatscht in die Hände, begrüßt unseren Gott mit Freudengeschrei. Denn furchtgebietend ist Jahwe der Höchste, ein großer König über die ganze Erde. Er zwingt die Völker unter uns, Fremdvölker unter unsere Füße. Er wählte das Erbland für uns aus, Jakobs Stolz, dessen Volk er liebt. Unter Jubel stieg Gott empor, Jahwe beim Schall des Signalhorns. Singt und spielt zu Gottes Ehre, singt und spielt unserem König. Denn Gott ist König der ganzen Erde, singt ihm euer schönstes Lied. Gott ist König über die Völker, Gott sitzt auf seinem heiligen Thron. Die Großen der Völker sind versammelt als Volk des Gottes Abrahams. Denn Gott gehören die Schilde der Völker. Ja, er steht hoch über allen. Psalm 48. Ein Lied, ein Psalmlied von den Söhnen Korachs. Groß ist Jahwe und sehr zu loben in der Stadt unseres Gottes auf seinem heiligen Berg. Schön ragt empor, eine Freude für die ganze Welt, der Zionsberg, der nördliche Rücken, die Stadt des großen Königs. Gott ist in ihren Palästen, er ist bekannt als sicherer Schutz. Denn seht, die Könige vereinten sich und zogen gemeinsam heran. Doch was sie sahen, ließ sie erstarren. Bestürzt ergriffen sie die Flucht. Dort kam das Zittern über sie. Wehen packten sie wie eine Frau. Durch den Sturm vom Osten zerbrichst du die größten Schiffe. Wie wir es gehört hatten, ist es geschehen. In Jahwes, des allmächtigen Stadt, in der Stadt unseres Gottes. Gott wird sie erhalten bis in Ewigkeit. Gott, wir denken an deine Güte im Inneren deines Tempels. Wie dein Name, Gott, so reicht dein Ruhm bis an das Ende der Welt. Gerechtigkeit füllt deine rechte Hand. Es freue sich der Zionsberg, Judas Töchter sollen jubeln, wegen deiner Gerichte. Zieht um die Zionsstadt, umkreist sie und zählt ihre Türme,
bewundert ihre Wälle, betrachtet ihre Paläste, damit ihr's erzählt dem kommenden Geschlecht. Denn dies ist Gott, unser Gott, für immer und ewig. Noch über den Tod hinaus wird er uns leiten. Psalm 49. Dem Chorleiter, ein Psalmlied von den Söhnen Korachs. Hört dies an, ihr Völker alle, merkt auf, alle Bewohner der Welt, Menschenkinder, Mannessöhne, miteinander arm und reich. Mein Mund soll Weisheitsworte reden, was mein Herz ersinnt, soll einsichtig sein. Ich wende mein Ohr einem Weisheitsspruch zu, öffne mein Rätsel zum Zitterspiel. Warum sollte ich mich fürchten in bösen Tagen, wenn das Unrecht meiner Häscher mich umringt? Sie verlassen sich auf ihr Vermögen, mit ihrem großen Reichtum geben sie an. Doch niemand kann sein Leben kaufen und Gott ein Lösegeld geben. Für das Leben ist jeder Kaufpreis zu hoch. Man muss für immer darauf verzichten. Kein Mensch kann für immer leben, am Sterben führt kein Weg vorbei. Denn man sieht, die Weisen sterben. Auch Tor und Dummkopf kommen um. Ihr Vermögen lassen sie anderen. Sie denken, ihre Häuser blieben ewig, ihre Wohnungen von Geschlecht zu Geschlecht. Hatten sie doch Ländereien nach sich benannt. Doch der Mensch bleibt nicht in seiner Pracht, er geht zugrunde wie das Vieh. So geht es denen, die auf sich selbst vertrauen, so enden die, denen die eigenen Worte gefallen. Wie Schafe weidet sie der Tod, sie sinken zu den Toten hinab und am Morgen verwalten Aufrechte das ihre. Ihre Gestalt zerfällt, ihre Wohnung ist bei den Toten. Doch Gott kauft meine Seele los, er reißt mich aus den Krallen des Todes. Fürchte dich nicht, wenn ein Mann sich bereichert, wenn der Wohlstand seines Hauses sich mehrt, denn im Tod nimmt er das alles nicht mit, sein Reichtum folgt ihm nicht ins Grab, wenn er sich auch sein Leben lang lobt und sich sagt, man schmeichelt dir, wenn du es dir gut gehen lässt, so muss er doch dorthin, wo seine Väter sind, die niemals mehr das Licht erblicken. Der Mensch, in seiner Pracht, hat er nicht Einsicht, geht er zugrunde wie das Vieh. Psalm 50. Ein Psalmlied von Asaf. Gott, der Allmächtige, Gott Jahwe, er redet und ruft über die Welt. Von dort, wo die Sonne aufgeht, bis dahin, wo sie versinkt. Von Zion her, der vollkommenen Schönheit, zeigt Gott sich in strahlendem Glanz. Unser Gott kommt, und er schweigt nicht. Feuer frisst vor ihm her, und um ihn tobt ein gewaltiger Sturm. Er ruft den Himmel oben und die Erde zum Gericht seines Volkes herbei. Holt meine Frommen zusammen, die beim Opfer den Bund mit mir schlossen. Die Himmel verkünden seine Gerechtigkeit und dass Gott Richter ist, er selbst. Höre, mein Volk, und lass mich reden. Israel, ich klage dich an, ich Gott, dein Gott. Nicht wegen deiner Opfer tadle ich dich. Deine Brandopfer sind immer vor mir. Doch ich nehme deine Opfer nicht an. Ich brauche keinen Stier aus deinem Stall und keinen Bock aus deinem Pferch. Denn mein ist alles Wild im Wald, die Tiere auf den tausend Bergen.
ich kenne alle Vögel dort. Was sich regt auf dem Feld, ist mein eigen. Hätte ich Hunger, müsste ich es dir nicht sagen, denn mein ist die Welt und was sie erfüllt. Soll ich denn das Fleisch von Stieren essen? Trink ich denn Blut von den Böcken? Opfere Gott Dank und löse ihm deine Versprechen ein. Und wenn du in Not bist, rufe mich an, dann will ich dich retten. Und du wirst mich ehren. Zum Gottlosen aber spricht Gott: Was redest du von meinen Geboten, führst meinen Bund in deinem Mund? Du lässt dir ja nichts von mir sagen, schlägst jede Mahnung in den Wind. Mit Dieben freundest du dich an, bist bei Ehebrechern zu Haus. Du lässt deinen Mund zum Bösen los, und deine Zunge knüpft Lügengewebe. Du ziehst über deinen Bruder her, selbst den Sohn deiner Mutter verleumdest du. Das hast du getan, und ich schwieg. Hast du gemeint, ich sei so wie du? Ich werde dich strafen, ich halte es dir vor. Merkt auf, ihr Gottvergessenden, sonst schlage ich zu, und keiner rettet euch. Dank ist die Opfergabe, die mich ehrt. Wer diesen Weg einschlägt, wird das Heil Gottes sehen. Kapitel 10 Vers 1 Es folgen Sprichwörter Salomos. Ein gescheiter Sohn ist Vaters Glück, doch ein Dummer ist Mutters Kummer. Vers 2 Unrecht gut gedeihet nicht, doch Ehrlichkeit errettet dich. Vers 3 Jahwe lässt keinen verhungern, der gottgefällig lebt. Doch die Gier der Gottlosen stößt er zurück. Vers 4 Wer lässig schafft, wird arm, doch fleißige Hände machen reich. Vers 5 Wer im Sommer sammelt, ist ein kluger Sohn, doch wer die Ernte verschläft, hat Verachtung verdient. Vers 6 Das Haupt des Gerechten ist mit Segen gekrönt, doch im Mund des Gottlosen verbirgt sich Gewalt. Vers 7 Das Andenken des Gerechten ist Segen, doch der Name des Gottlosen verwest. Vers 8 Ein weiser Mensch nimmt Weisungen an, doch wer Unsinn redet, kommt zu Fall. Vers 9 Wer aufrichtig ist, tritt sicher auf, doch wer krumme Wege geht, fängt zu schwitzen an. Vers 10 Wer böswillig zwinkert, verursacht nur Leid, und wer Unsinn redet, kommt zu Fall. Vers 11 Der Mund des Gerechten ist eine Quelle des Lebens, doch im Mund des Frevlers verbirgt sich Gewalt.
Vers 12. Hass verlangt nach Streit, doch Liebe deckt alle Vergehen zu. Vers 13. Auf den Lippen des Verständigen findet man Weisheit, auf dem Rücken des Unverständigen einen Stock. Vers 14. Weise sparen ihr Wissen auf, Narren reden schnell Unheil herbei. Vers 15. Für den Reichen ist der Besitz eine sichere Burg. Für den Armen führt Armut zum Untergang. Vers 16. Der Gewinn des Gerechten leitet zum Leben, das Geld des Gottlosen giert nach Sünde. Vers 17. Wer auf Mahnungen hört, ist auf dem Weg zum Leben. Wer sie verachtet, ist auf einer falschen Spur. Vers 18. Wer Hass verbirgt, muss lügen. Doch wer Verleumdung ausstreut, ist verrückt. Vers 19. Wo viele Worte sind, geht es ohne Sünde nicht ab. Doch wer die Zunge im Zaum hält, ist klug. Vers 20. Die Worte eines Menschen, der lebt, wie Gott es gefällt, sind wie erlesenes Silber. Doch das Gewissen eines Gottlosen ist wenig wert. Vers 21. Der Gerechte redet, was viele ernährt, doch ein Stümper stirbt durch Unverstand. Vers 22. Wohlstand kommt durch den Segen Jahwes, eigenes Mühen vergrößert ihn nicht. Vers 23. Nur dem Dummen machen Schandtaten Spaß, ein Verständiger freut sich, Gescheites zu tun. Vers 24. Was der Gottlose fürchtet, kommt über ihn, doch der Gerechte bekommt, was er wünscht. Vers 25. Ist der Sturm vorüber, ist der Frevler nicht mehr da. Doch der Gerechte steht immer auf festem Grund. Vers 26. Wie Essig für die Zähne und Rauch für die Augen ist ein Fauler für den, der ihn schickt. Vers 27. Wer Jahwe ehrt, wird länger leben. Wer ihn missachtet, verkürzt seine Zeit. Vers 28. Der Gerechte hat Freude in Sicht, doch der Gottlose hat die Hoffnung verspielt. Vers 29. Wer sich an Jahwe hält, hat seine Zuflucht in ihm. Doch wer Unrecht tut, für den ist er der Untergang. Vers 30. Wer lebt, wie es Gott gefällt,
ist immer fest gegründet. Doch wer Gott missachtet, bleibt nicht im Land. Vers 31. Wer lebt, wie es Gott gefällt, lässt Weisheit sprießen, doch eine falsche Zunge schneidet man ab. Vers 32. Die Worte des Gerechten tun dir wohl, doch der Mund des Frevlers verbreitet Verkehrtheit.